quietschgelbe Ligustica-Bienen am Flugloch. Auch denen ist das ziemlich schwül heute. Und immer wieder schön zuzuschauen hier, wie die kleinen Ligustica-Völkchen stärker werden. Ja, die bekommen auch wieder Futter hier, schön futterteig aufgelegt, richtig schön. Auch hier quietschgelbe Bienen, richtig schön. Ja. Füttern ist wichtig, immer schön Reizfüttern hier, ganz wichtig. So meine Lieben, schönen Dank fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal hier auf nordbiene.de. Kanal abonnieren, dann verpasst ihr kein Video. Tschüss!